Der Kapelle ist Peter Pischhofer, ihr Startführer ist Plätzacher Jakob, der Kapellmeister heißt Plätzacher Josef. Zu spielenden Marsch steht's munter von Franz Hoffmann. Begrüßen möchten auch die Schützen von Altbach, die unsere Messe und den Festtag am Vormittag feierlich begleitet haben. Ein Applaus für die Schützen von Altbach. Das war es für die Schützen von Altbach.